Heute machen wir noch ein Bastelvideo und zwar geht es diesmal um einen Weihnachtsmann. Hierfür brauchen wir wieder Klopapierrollen, am besten 2 Stück, verschiedenfarbiges Papier. Ich habe jetzt hier rotes und weißes Papier. Wenn ihr habt, nehmt noch schwarzes Papier und rosanes Papier dazu. Falls ihr das nicht habt, das ist kein Problem. Ich nehme jetzt hier noch einen schwarzen Stift und noch einen rosanen Stift, einfach um das gleich anzumalen. Dann braucht ihr noch Kleber, am besten ein Klebestift, eine Schere und ein Lineal. Zuerst nehmen wir das rote Papier. Das kommt gleich einmal um die Klopapierrolle rum. Das heißt, wir müssen erstmal abmessen, wie groß die Rolle ist. Das sind ungefähr 10 cm und einmal rum sind 15 cm. Das heißt, ich zeichne das jetzt auch hier aufs Blatt auf. Das hier brauchen wir gleich zweimal, weil wir ja 2 Klopapierrollen haben und wir schneiden das jetzt aus. Das hier soll gleich einmal hier drum herum. Denn das hier ist gleich der Schornstein, wo der Weihnachtsmann rauskommt. Damit das auch wie ein Schornstein aussieht, müssen wir das natürlich erstmal dekorieren. Das heißt, wir machen jetzt hier Striche, damit das aussieht wie ein Schornstein. So. Das machen wir nach oben weiter. Und hier machen wir alle 2 cm einen Strich. Gerne könnt ihr auch 3 cm oder 4 cm nehmen, das bleibt euch überlassen. Und hier in der zweiten Linie machen wir auch jeden 2. Zentimeter einen Strich, aber diesmal versetzt. Das heißt, wenn wir hier bei 2, 4 und 6 einen Strich gemacht haben, machen wir bei 1, 3 und 5 und so weiter einen Strich. So, das setzen wir jetzt nach oben hin fort und machen das auch mit dem anderen. Wir haben jetzt unsere Striche gemacht, es sieht auch aus wie eine Mauer. Dann können wir das auch drum kleben. Dafür drehen wir das einmal um, verteilen ein bisschen Kleber. Das muss auch gar nicht so viel sein. Wichtig ist, dass hier an den Enden genug ist, weil wir das ja einmal drum wickeln. So, legen wir das da dran. Einmal festdrücken, schon ist unser Schornstein fertig. Das machen wir auch mit dem anderen. Wieso ich immer zweimal alles mache, das seht ihr gleich. Denn jetzt machen wir den Weihnachtsmann. Hierfür nehmen wir wieder das rote und das weiße Papier. So. Hier müssen wir jetzt den Weihnachtsmann drauf malen. Hierfür habe ich eine Form vorbereitet. Das heißt, hier ist schon mal alles aufgezeichnet. Die könnt ihr runterladen
ausschneiden und dann auf das Papier legen und da nochmal drum herum malen. Das heißt, wir brauchen jetzt beispielsweise die Mütze, die Handschuhe, die Hose, brauchen wir alles in Rot. Das heißt, die schneide ich jetzt aus, lege sie da drauf und mal einmal drum herum. Das machen wir jetzt mit allen anderen Teilen auch. Was rot wird und was weiß wird, steht auch auf der Anleitung, die ihr runterladen könnt. Ihr könnt das natürlich auch freihand aufzeichnen, das bleibt ganz euch überlassen. Ich mache jetzt erstmal mit den anderen weiter. So, ich habe jetzt alle passenden Teile ausgeschnitten und auch angemalt. So, jetzt müssen wir das nur noch zusammenbringen und dann in den Schornstein kleben. Jetzt machen wir erstmal die Beine. Das wird gleich so da reinkommen. Aus diesem Grund nehmen wir erstmal den Kleber, machen ein bisschen Kleber an die Hosenbeine, kleben jetzt die Stiefel drauf. So, machen wir noch dann nehmen wir hier noch das Weiße, kleben es unten an die Hosenbeine, damit man auch wirklich sieht, dass das ein Weihnachtsmann ist. So. Diesen kleben wir jetzt in den Schornstein rein. Und zwar verkehrt herum. Das heißt, wir nehmen den Schornstein und kleben den so rein. Hier ist der Weihnachtsmann auf dem Weg nach drinnen. Jetzt nehmen wir noch den Kopf. Die Handschuhe kommen gleich später dazu. Diesmal kleben wir den Weihnachtsmann nicht rein, sondern außen dran. So, jetzt nehmen wir noch die Handschuhe, kleben diese auch darauf. So einfach so aussehen, als ob der Weihnachtsmann gerade aus dem Schornstein kommt. So, fertig ist unser Weihnachtsmann.